Ich bin ein berühmter Mann, weil ich so gut blasen kann. Lass ich von mir nur einen Ton, dann rennen alle Leute davon. In unserem Haus wohnt eine Partei, hat sich beschwert über meine Bloserei. Da hat zu mir der Hausherr gesagt, sei bloßens heut am Hintern Trakt. Herr Meier besucht das Fräulein Kraus, sagt sie zu ihm, sieh ich zieh grad aus. Da sagt Herr Meier drauf, so dann, sag komm ich heut, wann's auszog's an. Ein Spanferkel, man weiß genau, wenn's größer wird, dann wird's a Sau. Und wenn dann diese Sau ergraut, dann wird daraus das Sauerkraut. Zur silbernen Hochzeit sagt die Frau, erst mal, jetzt stechen wir so die Sau. Da sagt drauf der Mann zu ihr, ja was kann denn da die Sau dafür? Ein Schneider liegt in seinem Bett, hat die ganze Nacht mit die Fläse gefrett. Auf einmal löscht er die Lampen aus, die Fläse und glaubt, er ist nicht zu Haus. Papa legt Maxl übers Knie und haut, wohin, na das wissen sie. Auf einmal schreit ganz laut der Jung, er geht kaputt, hat eh einen Sprung. Da unlängst lieg ich im grünen Gras. Auf einmal spür ich, mein Gesicht ist nass. Wie ich erschrocken aufschau dann, schaut mich ein Hund für einen Eckstein an. Ein Autofahrer mit sein Gorm, der ist ans Parlament angefahren. Das Hirn, das biegt heraußen dran, ja, weil man trinkt, was brauchen. Am Donnerstag ist Probe vom Gesangsverein. Da dürfen nur die Männer rein. Die Frauen müssen draußen bleiben, damit's nicht hören, was die Männer treiben. Unser Obmann ist ein feiner Mann. Führt den Verein ganz super an. Nur eins ist, was uns nicht behagt, na, weil er nimmer quasi sagt.
Und das ist der alles verwogen. In der Pause werden oft Witz erzählt. Dass er glotzerten die Haare aufstört. Und der das am besten kann, ist Schaffner bei der Eis. Der Chorleiter. Der Chorleiter, der bütt sie ein. Alles muss noch sein Schädel gehen. Genau. Doch nutzen tut er nix, der trü. A jeder singt doch wir. Na wie es kommt im Brot mein Heferlein. Was der da trinkt, das ist kein Schmäh. Wahrscheinlich sieht er selber ein, sein Tee ist besser als sein. Jetzt aber muss ich gehen, denn was zu lang ist, ist nicht schön. Drum sag ich allen jetzt Ade, mir tut da schon die Pappen weh.